Gewaltig sind unsere Probleme. Venedigs Handel liegt am Boden. Piraten am Horn von Afrika verschrecken unsere Schiffe, weil wir, ich sag es deutlich, pleite sind. Für manchen hier bin ich zu feiß, für andere nicht weiß genug. Ich hasse den Schwarzen. Und es gibt Leute da draußen, die meinen, er hätte zwischen meinen Bettlaken mein Amt verrichtet. Sagen Sie mir nur eins, haben Sie nicht manchmal in der Hand Ihrer Frau ein besticktes Taschentuch gesehen? Mit welcher Wucht des Dämoner zunächst den Schwarzen wirkte. Bloß wegen seiner Angeberei und seiner aberwitzenden Jugendgeschichten. Er hat mich ernübt. Mutter. Hure genannt. Ich lasse mein Glück nicht von Gedanken töten. Ich will Beweise. Schafft mir Beweise. Wieso fällt dieser Schleimbeutel denn jetzt nach oben? Nee, das ist Politik. Verstoß mich. Aber bring mich nicht um. Nein. Es ist zu spät. Tag! Hure genannt. Abs geen grünen! Tja! Und auch… Ich lasse mein Glück nicht von irgendwas. Entschüss! Verdumm!